Hallo, ich heiße Lisa. Ich bin 24 Jahre alt und ich möchte euch heute eine ganz persönliche Geschichte erzählen, über die ich lange mit niemandem sprechen konnte. Ich war 2 Jahre mit meinem Freund Jan zusammen. Wenn ihr mich vor ungefähr 6 Monaten gefragt hättet, ob ich ihm vertraue, hätte ich ohne nachzudenken Ja gesagt. Jan war für mich nicht nur mein Mann, sondern mein allerbester Freund, mit dem ich über alles reden konnte. Wir hatten unsere kleinen Gewohnheiten, unsere Insiderwitze und manchmal auch kleine Streitigkeiten, über die wir am selben Abend wieder lachen konnten. Ich arbeite in einem kleinen Büro und bin eher ein ruhiger Mensch. Ich brauche keine Partys und bin nicht eifersüchtig. In einer Beziehung ist mir am wichtigsten, dass man ehrlich zueinander ist. Jan war genau so. Er war 26 Jahre alt, arbeitete als Techniker und war auch ein ruhiger Typ. Er mochte es, nach der Arbeit nach Hause zu kommen, etwas zu kochen und mit mir auf dem Sofa eine Serie zu schauen. Er war kein Mann, der anderen Frauen hinterher schaute. Zumindest dachte ich das. Genau deshalb hat mich das, was danach passierte, so sehr getroffen. Manchmal reicht ein kleiner Satz, um alles zu verändern. Bei mir fing alles an einem ganz normalen, harmlosen Freitagabend an. Ich war mit 2 guten Freundinnen in einem Café unterwegs. Wir saßen dort und redeten entspannt über Arbeit, Familie und unsere Beziehungen. Irgendwann sagte eine meiner Freundinnen plötzlich ganz nebenbei: »Lisa, war Jan eigentlich letzte Woche im Atlas?« Ich sah sie einen Moment lang an und nickte dann. Ja, er war mit ein paar Kollegen dort. Jan hatte mir davon erzählt und für mich war das überhaupt kein Problem gewesen. Doch dann wurde die Stimme meiner Freundin plötzlich viel leiser. »Ich glaube, ich hab ihn dort gesehen. Er hat ziemlich eng mit einer Frau getanzt.« Ich weiß noch ganz genau, was in diesem exakten Moment in meinem Inneren passiert ist. Mein Lächeln ist sofort verschwunden. Ich konnte im ersten Moment nichts sagen, weil mein Herz anfing, wie wild und panisch zu schlagen. »Bist du dir absolut sicher, dass es Jan war?« fragte ich schließlich mit zitternder Stimme. Sie zuckte mit den Schultern und meinte: »Es ist schon eine Woche her, aber ich bin mir ziemlich sicher.« Ich versuchte, ganz ruhig zu bleiben und mir im Gesicht nichts anmerken zu lassen. In meinem Kopf fingen sofort 1000 Gedanken an. Vielleicht war das Ganze ja nur eine Verwechslung? Vielleicht hatte er auf der Party einfach nur kurz mit einer Arbeitskollegin getanzt und es gab wirklich keinen Grund zur Sorge? Ich wollte nicht sofort das Schlimmste über meinen Mann denken und ihm erst einmal vertrauen. Als ich dann später am Abend nach Hause kam, lag Jan völlig entspannt auf dem Sofa, schaute mich an und lächelte mich freundlich an. »Hey, wie war dein Abend?« fragte er mich direkt. Ich setzte mich schweigend neben ihn. Ich wollte ihn direkt darauf ansprechen, aber plötzlich packte mich eine riesige Angst vor seiner Antwort. Schließlich brachte ich es leise heraus. »Jan, du warst letzte Woche im Atlas, oder? Hast du dort mit einer Frau getanzt?« Er sah mich kurz an und lächelte dann ganz leicht. »Ach, das meinst du. Eine Kollegin war auch da. Wir haben einfach ein bisschen getanzt. Mehr nicht.« Er sagte das in einem völlig ruhigen Ton. Da war keine Nervosität und kein Ausweichen. Nichts gab mir einen Grund, ihm zu glauben. Ich nickte und sagte: »Okay.« Damit hätte die Geschichte eigentlich für immer vorbei sein können. Aber sie war es nicht. Zweifel sind wie ein kleiner spitzer Stein im Schuh. Man kann zwar weiterlaufen, aber man spürt ihn bei jedem einzelnen Schritt.
In den nächsten Tagen ging mir dieser Abend einfach nicht mehr aus dem Kopf. Hatte er mir wirklich die ganze Wahrheit gesagt? Ich wurde von Tag zu Tag nervöser und unruhiger. Die Gedanken ließen mich einfach nicht mehr los. Jedes Mal, wenn Jan sein Handy in die Hand nahm, um eine Nachricht zu lesen, fragte ich mich sofort im Kopf, mit wem er da wohl schrieb. War er etwa mit einer anderen Frau zusammen? Und wenn er abends nach der Arbeit ein bisschen später als gewohnt nach Hause kam, saß ich da und überlegte fieberhaft, wo er in dieser Zeit wohl wirklich gewesen war. Ich merkte selbst ganz genau, wie sehr ich mich verändert hatte. Ich war früher nicht so misstrauisch, aber jetzt war alles anders. Ich verlor Schritt für Schritt die Kontrolle über meine eigenen Gedanken. Und in meiner tiefen Verzweiflung, weil ich die Ungewissheit nicht mehr ertragen konnte, tat ich schließlich etwas Schreckliches. Etwas, für das ich mich bis zum heutigen Tag abgrundtief schäme. Ich ging an mein Handy und erstellte einen falschen Instagram-Account unter dem Namen Mila. Ich suchte im Internet ein paar völlig normale, unauffällige Bilder heraus, lud sie hoch, um ein echtes Profil zu vortäuschen. Und wartete dann erst einmal 2 Tage ab. Als die Zeit um war, suchte ich gezielt nach Jan auf der Plattform. Mein Herz klopfte bis zum Hals und mein Finger zitterte stark, als ich auf sein Profil schaute. Auf den Button klickte und ihm eine Anfrage zum Folgen schickte. Nur ein paar Stunden später folgte er mir tatsächlich zurück. Als ich die Benachrichtigung sah, schlug mein Herz wie wild und unkontrolliert gegen meine Brust. Ich holte tief Luft, tippte auf den Bildschirm und schrieb ihm meine erste Nachricht. »Hey, wir kennen uns doch bestimmt aus dem Atlas, oder?« Er ließ sich nicht lange Zeit und antwortete fast sofort. »Kann sein. Warst du letzte Woche auch dort?« Mit zitternden Fingern tippte ich kurz zurück. »Ja.« Danach entwickelte sich erst einmal eine ganz normale, alltägliche Unterhaltung über Musik und unsere Arbeit. Während wir schrieben, hoffte ich in jeder einzelnen Sekunde inständig, dass er einfach aufhören würde zu antworten, damit ich diesen schrecklichen Account endlich löschen und so tun konnte, als wäre nie etwas passiert. Aber er tippte unermüdlich weiter und zeigte echtes Interesse. Am 2. Tag fragte er mich ganz neugierig nach meinem Beruf. Und am 3. Tag kam genau die Frage, vor der ich mich von Anfang an am meisten gefürchtet hatte. »Bist du eigentlich vergeben?« Ich starrte wie gelähmt auf den Bildschirm und tippte »Nein. Und du?« Seine Antwort traf mich wie ein schwerer Schlag direkt ins Gesicht. Kommt darauf an, wen man fragt. Ich habe jemanden, aber es ist im Moment kompliziert. In genau diesem schrecklichen Moment sank mein Herz tief in den Keller. Mir wurde eiskalt und mit völlig zittrigen Händen tippte ich die nächsten Worte ein. »Warum ist es kompliziert?« Er antwortete fast ohne zu zögern. »Wir haben gerade eine Pause.« »Eine Pause?« Diese Worte klangen wie ein Albtraum in meinen Ohren. Wir hatten in unseren ganzen 2 Jahren über eine Beziehungspause nie gesprochen. Für mich waren wir fest zusammen, glücklich und ein echtes Team. An diesem Punkt hätte ich den Account sofort löschen, mein Handy weglegen und ihn einfach anrufen können, um alles zu klären. Aber ich tat es nicht. Der tiefe Schmerz und eine dunkle Neugier waren viel zu groß, und ich wollte unbedingt wissen, wie weit er in diesem Spiel noch gehen würde. Unsere Gespräche wurden von Stunde zu Stunde immer persönlicher und vertrauter. Er machte mir nette Komplimente und fragte schließlich ganz direkt, ob wir uns nicht einmal im echten Leben treffen könnten.
Am nächsten Morgen wollte ich es dann endgültig wissen und den Test auf die Spitze treiben. Ich wollte eine Antwort, die mir sofort den Beweis liefert. Also schrieb ich ihm: Was würde passieren, wenn ich dich frage, ob du deine Freundin verlässt, damit wir fest zusammen sein können? Seine Antwort kam blitzschnell zurück. Kommt darauf an. Worauf? Fragte ich sofort mit klopfendem Herzen. Darauf, ob du mir endlich sagst, warum du einen Fake-Account gemacht hast, um deinen eigenen Freund zu testen, Lisa. Ich erstarrte am ganzen Körper. Ich las diese Nachricht noch einmal und noch einmal. Mein Herz hämmerte so laut, dass ich es in den Ohren hörte. Ich schrieb: Was meinst du? Er antwortete: Komm schon, Lisa. Du hast deine echte Handynummer im Profil gelassen und mir gestern genau dasselbe Meme geschickt, das du mir vor 2 Wochen auf WhatsApp geschickt hast. In genau diesem Moment klingelte mein Telefon. Es war Jan. Mit zitternden Händen ging ich ran. Ich hörte nur sein schweres Atmen am anderen Ende. Dann fragte er mit leiser, verletzter Stimme: Warum hast du das getan, Lisa? Meine Stimme zitterte heftig. Ich wollte doch nur wissen, ob du mich betrügst. Ich hatte solche Angst, dass ich dir nicht genug bin. Er schwieg eine gefühlte Ewigkeit. Dann sagte er Sätze, die ich niemals vergessen werde. Lisa, dass du Angst hast, kann ich verstehen. Aber dass du mir nicht einmal so weit vertraust, mit mir darüber zu reden, das tut mir unendlich weh. In diesem Moment brach alles in mir zusammen und ich fing bitterlich an zu weinen. Mir wurde klar, dass ich eine große Grenze überschritten hatte. Aus meiner Angst hatte ich eine böse Falle gebaut. In den Tagen danach war es zu Hause unerträglich. Jan packte seine Tasche und sagte, er müsse bei einem Freund schlafen, um nachzudenken. Wir redeten kaum noch miteinander. Wenn wir telefonierten, klang seine Stimme kalt und extrem enttäuscht. Ich hatte panische Angst, diesen Mann, den ich über alles liebe, jetzt für immer zu verlieren. Ein paar Tage später trafen wir uns auf einer ruhigen Bank im Park. Tränen liefen mir unaufhaltsam über das Gesicht. Ich sagte: Es tut mir alles so leid. Dafür, dass ich dir nicht vertraut habe. Jan sah mich lange an. Er atmete tief durch und erklärte ruhig, wer die Frau im Club war und dass absolut nichts passiert ist. Vielleicht hätte ich ihm damals einfach zuhören sollen. Dann fragte er ernst: Lisa, willst du unsere Beziehung nach allem, was passiert ist, eigentlich wirklich noch? Ich nickte unter Tränen und sagte leise: Ja, von ganzem Herzen. Jan lächelte schwach. Dann müssen wir beide etwas grundlegend verändern. Du musst lernen, mir zu vertrauen, und ich muss deine Ängste ernst nehmen, bevor sie so groß werden. Wir haben danach nicht so getan, als wäre alles wieder normal. Jan kam nach Hause und wir fingen Schritt für Schritt von vorne an. Wir fingen an, viel offener miteinander zu reden. Wenn mich im Alltag etwas störte, sprach ich es sofort an, statt zu schweigen. Und ich löschte den Account von Mila endgültig. Unsere Beziehung ist gewiss nicht perfekt. Aber ich weiß jetzt ganz sicher, Vertrauen bedeutet nicht, dass man niemals Angst hat. Vertrauen bedeutet, dass man den Mut hat, zu sprechen, bevor man heimlich sucht. Wenn ich heute an diesen Fake-Account zurückdenke, schäme ich mich. Aber ich verstehe inzwischen, warum ich so gehandelt habe. Ich wollte die Kontrolle behalten. Am Ende hätte ich meine eigene Beziehung damit fast komplett zerstört. Deshalb habe ich fürs Leben gelernt: Wenn man jemanden liebt, darf man unsicher sein und Angst haben.
Aber man sollte den Menschen niemals heimlich zu seinem eigenen Feind machen. Ein ehrliches Gespräch ist manchmal schwer, aber es ist der einzige Weg. Eine Partnerschaft kann selbst schwere Fehler überleben, aber sie kann nur dann weitergehen, wenn beide bereit sind, offen und ehrlich darüber zu sprechen. Danke, dass ihr mir so zugehört habt. Wenn ihr meiner Geschichte gefolgt seid, freue ich mich, wenn ihr in die Kommentare schreibt, was hättet ihr an meiner Stelle getan? Danke, dass ihr bis zum Ende geblieben seid. Bis zur nächsten Geschichte.